Hallo, liebe interessierte Zuschauer. Ich nehme euch heute mal mit auf eine Reise, auf eine sehr kreative Reise. Ich zeige euch, wie ich diese Kanne entwickelt habe und angemalt habe. Doch zuallererst möchte ich euch meine Maltechnik mal erklären. Also ich habe gelernt, dass jedes Objekt, egal wie, aus Kreisen, Dreiecken und Vierecken besteht. Also egal, schaut mal zu, wie ich diese immer entwickle. Ob es ein Engel, ein Mensch, immer ist da ein Dreieck, ein Kreis oder ein Viereck, Rechteck, egal wie. Schaut mal zu, wie man das malen kann. So kann man eine Maus malen mit einem Kreis und einem Dreieck, aber ich könnte jetzt auch so eine Maus malen, indem ich oben die Ohren mit 3 Kreisen, den Kopf und unten den Körper als Dreieck. Und so entstehen alle meine Figuren. Ganz einfach, banal, die verbinde ich, weil ich kann mit meinen Farben nicht so malen wie ein Rubens. Das funktioniert leider auf dieser Keramik nicht so. Deswegen male ich das immer in dieser ganz einfachen Weise. Da seht ihr, wie ein Frosch entsteht. Und da seht ihr gleich wieder nochmal eine Maus in einer anderen Form. So entstehen alle meine Figuren. Hier sieht ihr, wie eine Hexe entsteht, ein Dreieck, ein Kreis, das ist der Arm, ein Dreieck. Und wenn man jetzt noch möchte, noch da Beine ransetzt, dann setzt man wieder ein Dreieck unten ran und vollendet das, indem man aus diesem Dreieck Beine macht. Schaut mal, ganz simpel, ganz einfache Technik und dennoch originell, oder? Ja, so entstehen alle meine Figuren. Man kann es immer mal so machen, je nachdem, ob ich da mit Vierecken male oder mit Dreiecken, mit Kreisen. So entsteht es. Jetzt kommt die Kanne. Da habe ich natürlich schon vorgemalt. Diesmal habe ich mit Edding vorgemalt, damit man das besser nachvollziehen kann. Bleistift würde man jetzt überhaupt nicht sehen. Da habe ich einen Baum vorgemalt, eine Tür, eine Uhr, die da oben hängt. Vielleicht kann man sogar erkennen, welche Geschichte dahinter steht. Jetzt male ich einen großen Wald. Quatsch, kein Wald. Eine Wiese, ein ganz großes, hohes Gras soll es darstellen, weil die Alice ja da drin läuft, in diesem großen Gras. Und das versuche ich hier auf dieser kleinen, bauchigen Kanne darzustellen. Ich kann das natürlich durch die Jahre bedingt alles schon frei handzeichnen. Ich brauche da keine Schablone. Das kann man natürlich, wenn man das jetzt nicht weiß, wie man das machen soll, nimmt man Schablonen. Da gibt es so viele schöne Schablonen auf dem Markt, da kann man sich bestimmt irgendwie behelfen. Ich habe das frei Hand gezeichnet und versuche auch immer die Geschichte, alles da reinzubringen, nicht abzuzeichnen von dem Film, nichts Originales, sollte man auch nicht. Da gibt es immer rechtssichere Sachen, die man eigentlich, darf man nicht sagen. Also ich verkaufe ja meine Sachen, deswegen darf ich das nicht und mache es nur so, wie es meine Fantasie hergibt. Also so, was ich darin sehe, was ich in der Geschichte entdecke, was dazu passt, das zeichne ich jetzt da rein. Ihr wisst, da gibt es einen Hasen, da gibt es einen Wurm, da gibt es ganz viele Tiere und ich versuche so viel wie möglich da hier rein zu malen. Da gehen nicht alle Tiere, dafür ist die Fläche zu klein. Da entsteht jetzt gerade der Wurm. Und der Edding ist eigentlich super, der verbrennt nachher im Brennofen, da bleibt nichts mehr übrig. Das werdet ihr dann sehen nochmal im Endergebnis, da kann man nichts mehr davon sehen. Aber das ist jetzt halt zum Zeigen viel besser. Ich brauche den natürlich sonst nicht. Ich male das ganz freie Hand. Ich habe das jetzt wirklich nur hier mal so gezeigt, wie meine Kanne so entsteht in meinem Kopf und wie ich das Stück für Stück so aufbaue. Da sind mir auch die Details wichtig, die in der Geschichte sind. Wenn die Alice in diesem ersten Zimmer ist, was kariert ist und wo die Karius so ein bisschen, deswegen baue ich dann auch diese Symbole, sage ich dazu mal, die in der Geschichte sind, mit ein. Egal, ob sie jetzt da jetzt als Fußboden sind oder einfach nur als schöne Zeichnung, als schöner Effekt auf dieser Kanne. Ne? Jetzt kommen dann noch so ein paar Pilze, weil das alles ja ein bisschen übergroß ist. Und jetzt male ich den Hintergrund in blau, hellblau.
So, die erste Seite ist für meinen Kopf erstmal fertig. Jetzt mache ich die zweite Seite. Mal das wieder jetzt hier für euch zum Zeigen vor. Eine Katze und ein Hase, was ich sonst nicht bräuchte. Aber wenn man genau hinschaut, da seht ihr wieder diesen Kreis, ein paar Dreiecke, die ein bisschen natürlich abgeformt sind, damit sie ein bisschen schöner aussehen. Aber theoretisch ist es immer ein Kreis und ein Dreieck. Jetzt male ich das ringsherum wieder an. Und perfektioniere das dann alles noch mit vielen, vielen Strichen, mit Schwarz und so weiter. Schaut einfach zu. Wenn man natürlich Fragen hat oder so, wie ich das nun mache, dann darf man das gerne stellen. Unten gibt es ja die Kommentarfunktion, da darf man auch Fragen stellen. Ich würde euch das versuchen natürlich zu erklären, da ich das jeden Tag mache und da nicht immer an jedes Detail denke, wie ich das nun zeigen kann. Okay, das ist wirklich nicht mit Absicht. Wenn man die Kanne jetzt da hinstellt, man filmt ja und ich male dabei, das ist normal. Ich arbeite ja nicht immer mit der Kamera. So, die Kanne ist fast fertig angemalt. Die wird jetzt noch einmal getaucht und dann wird sie, das nennt man Glasur, da wird sie glasiert, durchsichtig und dann wird sie noch einmal gebrannt. Natürlich könnt ihr meine Keramik kaufen. Die verlinke ich unten immer in der Infobox. Ich werde es auch nochmal hier reinschreiben. Ich würde mich genauso freuen über ein Abo von euch, weil es wird noch ganz, ganz viele Videos von dem geben, was ich hier so zeige. Und würde mich freuen. Tschüss, bis zum nächsten Mal.